Tonqualität gar nicht abstellen, sehe ich grad. Kann das sein? Warte mal. Ja, die Qualität bleibt gleich. Ja. Ja, mal schauen jetzt, wie's quasi jetzt läuft. Ja. Kodierung ist überlastet. Ja, weil es sich lohnt, oder? Sehr gut. Die hundesten Dörfer zu denen zu verweisen. Wahrscheinlich, ja. Stream-Bitrate auf Twitch, oh, ist auch brutal schlecht. Geht gar nix. Läuft aber flüssig. Läuft flüssig? Also bei mir absolut schlecht. Steht da. Blinkt alles rot auf. Ah, also der Ladekreis jetzt zum Beispiel, der läuft schön grad durch. Wenn du sagst, dass flüssig läuft, bei mir schaut das ein wenig anders aus. Ich glaub, da haben wir nochmal abbrechen müssen. Kameraqualität schaut auch gut aus. Ja, ich hab jetzt alles, was auf Automatik war, hab ich ausgehaut und hab das mit der Hand ein bissel eingestellt. Aber Belichtung hab ich wieder auf Automatik stellen müssen, weil per Hand kann ich's gar nicht so weit aufdrehen. Und deshalb ist ja das Flackern quasi in der Kamera drin, weil das sich selber so aufbelichtet, dass es sich selber quasi kaputt macht. Ja. Obwohl jetzt quasi eh über mir ein Strahler hätt, quasi mit LED und einfach Zweckllicht. Wenn ich die Automatik außer tue quasi, dann ist einfach nur Schwarzbild. Aber passt eh. Also wenn ich jetzt am Handy schau. So. Sollte man jetzt zuhören? Ja. Einmal Bullock Sound. Ja, okay. Die fast ein Tick lauter. Muss ich lauter? Ja. Bissel. Ja, je nachdem, wie du wieder rauszoomst, jetzt bist du halt nah dran. Ja, jetzt, wenn ich wieder normal bin, weißt schon. So. Ja, ein bisschen im Hintergrund hörst du's Klimpern. Ist klar. Muse. Ja. Hab ich schon alle Bohnen runtergefahren? Ja, gestern haben wir alle Bohnen gefahren. Jetzt war heute auch sein. Hab ich schon wieder vergessen. Hab ich wieder aufgefahren. Weil wie wir's am besten machen, entweder kaufen wir wirklich noch Einzelsaat zusammen schon. Das test jetzt, ob das funktioniert. Na, glaub ich, geht nicht, ha? Nö, nö. Jo. Geht sogar. Tatsächlich. Ich hätt ja einfach vorn dran hängen können, aber das war ja zu einfach gewesen. Ja. Das kann ja jeder machen. Aber aussahen, was wollt man aussahen? Was ist noch? Ich mach jetzt Hafer. Awwer mit dere kleene Saamaschin, do mein ich, do drah ich durch. Mit dene 3 Meter. Mir wollt ma noch Hei holen. Des kannst jetzt du mache, dass du mol ebbes anders machst. Suchst dann, also du suchst dir jetzt noch eine Saamaschin noch. Mann, ich hab net drin is. Kann ich irgendwie filtern? Nein. Gruppe jetzt. Ich hab wie Maschinen. Wart emol, selber schnell mol gucken. Nein, is nix drin, gell? Nein. Unser Skoda is drin. Ja, ja. Äpfel kann ma apflanzen. Alle. Ja, irgendwann emol, awwer net jetzt. Awwer weißt was, ich saa jetzt einfach dahie. Du kannst dabei emol Gras mahen. Is des schon uff mähbereit? Ja, mir brauchen noch Hei für unsere Vieher und des Kraftfutter. Ja, dann brauch ich's noch net mahen. Mir haben eh Hei. Do liegt doch eh Heibänkel. Wo haben wir noch? Kraftfutter kann ma sowieso nimmer, weil mir erst emol den brauchen. Fischwurm. Den kurscht du sowieso weg do jetzt. Und den anderen hier. Normalen Kuhstall so quasi, oder wie? Ja. Weil in dem, glaub ich, kann ma koi Kühe net melke oder Milch sammeln, oder? Weiß net. Glaub nämlich net. Hinschauen. Des is e Kuhweide. Wir bauen. Bauen. Vor allem muss ich do ums Wasser aa wieder kümmern. Ja, musst du ums Wasser kümmern. Kuhweide, ein Ort, um Kühe zu halten. Achtung, dies ist ein Aufzuchtstall, daher ist die Milchproduktion nicht möglich. Okay. Also kann der weg. Ja. Dann nemme mir des lieber noch als Großfläche. Ja, dann verkaufen mir die Kühe und für den Stall kriegen mir aa noch mal so halb. Ja. Schau mol. Entweder bauen mir einen kleinen Kuhstall wieder hie oder Ja, hätt ich jetzt schon. Setzen mir einen Schafstall oder Schafweide hie an die Stell. Wir haben eh schon ein Schaf. Na gut, do war's noch 35, gell? Du hast mir noch kein Farmmanager net geben können, ne? Gestern hätt ich jetzt schnell geschaut gehabt, hast du's gehabt. Ah, jetzt hast du's wieder nimmer. Also, weil ich das Tiermenü hab net aufmachen können. Ich kann net die verkaufen. Ah, da muss ich her, gell? Ja, genau, musst es auswählen und dann kannst du dir kaufen. So. Ja, schau mal, was mir wieder für Grasflächen jetzt noch gekriegt. Ja. Kuhstall für 35 Kühe. Was kostet der? Ach, 58. So nix. Außerdem warten mir jetzt noch dabei, bis mir einmal wirklich auf TMR umsteigen können, oder? Sonst laufen sie so ineffizient, die Kühe. Brauchen sie einen Haufen Futter, aber. So. Der Stall kostet mehr wie 35.000, oder? Nein, is jetzt der für 170.000. 170.000. So. Willst du für das jetzt nochmal Kredit aufnehmen, oder wie? Kann man auch den kleinen da für 85.000 nehmen. Kann ma sogar do herstellen. Kommt drauf an, was in den anderen, wie viel Kilos do reipassen. 35. Un in dein 470? 99. Wenn ma drei von dem do nemmen, dann kemmen ma auf des, was ma daheim haben. Also dürfen ma gleich den 470 bauen. Ja. Ah, na, der kostet 254, aber dafür kannst du do die Weide anpassen. Kann ma die ganze Weide wieder voll. Bei dem anderen aa, oder? Ja, stimmt, bei dem aa. Für den 470. Aber der hat automatisch, oder? Der Futterroboter, der funktioniert sowieso net. Ah, der für 170, das is aa nur Aufzuchtstall, Entschuldigung. Ah, super. Also müssen ma doch den für 250 nemmen. Für 50 Kühe. Ja, is aber fast, wir haben jetzt knapp 300.000 am Kredit. Highland Fisher Expansion. Kuhstall groß. Der schaut geil aus. Schaut tatsächlich geil aus. Ich nemm schon. Ah, 185.000 haben ma, Entschuldigung. Am Kredit. Aber do passen net so viel Kühe rei. Vor allem kostet er ewigst viel. Ey, warum? Wie können ma die Weide anpassen? Dann kriegen ma mehr Kühe, oder? Ja, aber wenn du jetzt sagst, du kaufst jetzt den, do passt, hast du schon mal 86 Kühe und für den für 200 irgendwas tausend passen schon 99 Kühe rei. Na, dann kannst du zusätzlich 50 passen rei. Ah, stimmt. Ja, das is halt immer wieder, wie's die Weide anpasst. Das is aa nur Aufzuchtstall. Is ja doch fast doppelt, gell? Mhm. Dann bauen ma den kleinen. Den anderen können ma do aa noch bauen. Den do. Den, nein, net den. Den für 254.000. Ja, wenn ma haufenweis Kredit aufnehmen für den, gell? Aber immer noch besser wie den für 400.000. Nehmen ma mit 300.000 auf. Ja. So passt's, oder? Ja. Land gehört nicht. Musst du halt rein, du bist noch an der Straße. Oh, merk ich grad. Du kannst den aber do hinbauen, gell? Wenn's B druckst, hast freies Bauen. Es is schon spät. Ja. Kann ich net an. Oh, der schaut scheiße aus. Nein, du darfst net umbauen, du musst anschließen. Nein, aber schau mal, wie scheiße das ausschaut. Was denn? Was möchtest du denn machen? Von der Heng, schau mal, wie scheiße der ausschaut. Das hab ich so net gesehen. Müssen ma halt ein wenig anpassen. Was Geld gelangt uns eh net. Ich denk mal, du darfst eh net abbrechen. Das Zäune platzieren außen rundum, weil dann kannst du nimmer bauen, also musst du komplett anreißen. Net. Muss ich da jetzt nochmal dafür, oder? Da is der, da kannst du jetzt anschließen. Ja, aber dann is ja da ein Zaun. Auf der anderen Seite is auch so ein grüner Punkt. Hab ich doch schon. Du fährst einmal rundum. Hab ich schon da. Bist du an den grünen Punkt hingegangen? Ja, siehst du's? Ja, dann kannst du jetzt abbrechen. Normal. Das kann ja net richtig sei, also. Ja, hast du selber damit auch schon? Ja. Bist du von der anderen Seite auch von dem grünen Punkt weggegangen? Musst du, oder? Muss ich ja. Platzier einmal. Okay, geht auch net. Ist das ein Kack? Was nützt da? Platzier nochmal grad um. Oder so, ja. Druck einmal, ja. Jetzt hat's die kleine Weiden übernommen. Ach, Alter. Du hast eh net gespeichert, oder? Dann können wir abbrechen. Nein, ich hab net gespeichert, aber ich hab jetzt schon so viel angeseit. Dann mach ich, so ist, dann tu ich was an und du machst das. Ich krieg mit dem Baumenü einen Nervenzusammenbruch. Ja. Ich hab schon gespeichert, weil ich ein Autospeicherding auch hab. Ja, wurscht, dann lohnst du irgendein anderes Ding. Sag einmal, 20:01 Uhr. Ich hab alles verkackt, was man verkacken kann. 20 Uhr ungefähr hast du den Stall gebaut. Der Boden hat kacke ausgeschaut, ist so kacke ausgeschaut, was ich gebaut hab. Ich hoff, dass jetzt das nicht gespeichert hat. Wie der Puls aufgeht. Ah. Ja, jetzt die ärgern musst. Ja, hast genau den, wo ich sonst auch immer hab. Jetzt auch ein 90er oder ein 113 hab ich beim Battlefield spielen gehabt. Dauer. Aber mich aufregen müssen. Oh, ja. Also laut meiner durchschnittlichen Bitrate ist immer noch instabil. Katastrophski? Ja. Aber wenn's flüssig läuft, läuft's flüssig, gell? Ja. Ich hab kein Problem mit dem tatsächlich. Din, di, di, di. Musik läuft jetzt grad wieder gar net. Aber es schwenkt grad um auf ein anderes Lied. Warte auf Akzeptieren durch den Spielhost. Lade Karte. Ah, Gott sei Dank. Was? Haben wir noch nicht so weit gewesen. Speichern. Aber die Musik geht tatsächlich gar nicht mehr rein. Jo, jetzt geht's wieder. Ja gut, Farm Simulator ist lauter. Ding, ding. Wie sie geht schon ab, muss ich. Vollstand. Ah, dann reiß ich nochmal den Kuhstall ab. Also der ist doch schon gebaut worden. Nein, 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 nein. Der alte. Ach so, ja. Musst du erst Kühe verkaufen, oder wird das gleich selber gemacht? Du hast die Äpfel gehabt. Ey, nicht kaufen, ich möchte verkaufen. So. Da. starten, gell? Ja. Was stellst du denn ein? Ja, keine Ahnung. Hab grad e wenig probiert. Ach so. Ich seh die Dinger. Ja, du siehst mei Dinger un ich hab schon wieder vergessen, dass ich auf Play drücken muss. Ei, ei, ei. Sin mer jetzt oder net? Sin, ja. Kannst du einsitzen. Da is e Kreiselecke aa dabei. Nein, ich glaub net. Doch. Bei dem anderen weiß ich's auf jeden Fall net, wo ich vorher gehabt hab, in meiner eigenen Welt. Oh, Kreiselecke aus- und einschalten. Sämaschine ein- und ausschalten. Okay. Mal schauen. Ah, schön. Die hat funktioniert einwandfrei. Wie gesagt, ich glaub, bin einfach ich das Problem. Wie viel Küh gängen da jetzt ei? Magst gar net wissen. 143. Passt. Also gibt's quasi doch noch besser. Diese Art wird in der Milchviehhaltung eingesetzt. Ja, die schwarz-weiß. Tiere sind gesund und älter als 18 Monate, können sie sich fortpflanzen. Also kauf jetzt 6 Monate alte Kühe, weil die können sich noch nicht fortpflanzen, aber Milch produzieren. Ja. Schau mal, so viel, was unser Budget jetzt aktuell hergeht, oder? Ja, warum net? Dann machen wir mal 40.000. So, wie viel Kredit haben wir jetzt? Magst gar nicht wissen. 515.000. Ja, is doch schön. Mal schauen, wie weit das unser Silo is. 10% wahrscheinlich oder so. Ja, aber. Ah, 41. Ja, auf jeden Fall war mir so eine nächste Investition tatsächlich dann, wenn wir Kühe haben, BGA. Ans Silo zwar einig, also das Silo einkippen. Na, BGA, das is wirklich noch so ein, was ein länger dauert. Was is denn jetzt mit dem Strohbänkel? Das is ja Stroh, oder? Ja. Ja. Einstreuen. Ich hoffe, das funktioniert auch. Wir haben ja einen Misthaufen, den Güllegrumm auch noch bauen. Ich glaub aber net, dass du's einstreuen kannst. Leider zu schön, um wahr zu sein. Ja, da kannst die neie Streihmaschin kannst einfach jetzt schnell mieten. Ja, zuerst einmal Gülle gruben. Ja, Mist brauchen wir eh noch net. Weil wir eh koi Stroh net haben. Alter. Was? Die ganze Güllegrub kostet 65.000, kann das sein? Ja, dann, oh, ja, dann wart mit der einfach noch. Brauchen wir eh net. Ich schon produzieren, aber. Ja, für was? Haben wir eh en Striegel. So, 4 Minuten. Wahnsinn, so. Ein Streuwagen, 38.000. Mieten. Ja. Mit Heu hätt man 80 % Ertrag. Dann wie viel Heu, ey? Ich hör jetzt erst mit Eistreimaschin. Dann mei Vornahme, das Wiesenstickerl, was wir noch haben, und mache Heu draus. Haben wir eh Heu. Aber das gelangt net. Wir haben jetzt 50 Kühe, die fressen voll ganz schön viel. Das sind ja grad kleine Pinkerl. Nein, das ist vielleicht 5000 Liter, die sind gleich weg. Ja. Sonderangebote, war da nicht irgendwo ein kleiner Fendt drin? Leider nicht. Ja, so, ein Fendt. Kleinste 6000. Dann nehmen wir. Was hast du denn jetzt gekauft? Kleinen Fendt, dass ich heimmachen kann. Ach so. Das ist der kleinste. Bissel Saamaschin, bissel Saam. Oh, Saamaschinensystem eh falsch war, gell? Stimmt, oder? Ja. Überhaupt net. Ja. Also na doch, ein bissel, weil wieder aussieht, wo ich das Gewicht vorn dran hab. Na gut, das vielleicht schon, aber die braucht net 2 PS im Bullock. So hätt ich jetzt gemeint. Also, ja, ja, das schon. Kann ich überhaupt Rundwinkel rein tun in das Ding? Wahrscheinlich. Das ist ein, oh nein. Das ist der für die 100, für die 90er Bullen, oder? Ich bin blöd. Sag, ich bin blöd. Aber schau so. Den neuen Streicher jetzt gekauft für die 90er Rundtour, für 90er Quaderbullen. Nein, ich hab einen Fudermischwagen gekauft. Der schaut aber genauso aus wie der Eistreuer. Ja, dann kannst du jetzt Fuder mischen. Ja, nein, weil wir noch kein Silo nicht haben. Ach so, stimmt. Gott sei Dank hab ich ihn grad gemietet für 1800. Ach Gott, ah, die Peanuts, gell, also die haben ja nur ein wenig so in der Hosentasche liegen. Hilft nicht. Einstreugeräte, da haben wir. So den billigsten. Das Geld, das bringen wir uns schon wieder rein. Wie mein Puls gleich aufgeht. Puls halt auf 180 ist, also kein Problem. Wenn er mal so weit aufgeht, dann muss ich aufpassen, was du sagst oder was ich sag. Mal bin ich. Ich hab halt das andere wieder deaktiviert, gell? Was hast du deaktiviert? Mit der obszöne und vulgäre Sprachgebrauch. Weil? Keine Ahnung. Ja, weil ja normal eh nix bei uns. Na, bis der Segel kommt. Mir hat aber die letzten Male ja nix gefallen. Aber weil er kein Rainbow nicht spielt. Stimmt, weil er keinen Shooter nicht spielt. Ja, da kriegen wir schon ein wenig ein High aus jetzt. Einen zweiten Strohbänkel mit. Oh, ich hab verkackt. Wo denn? Bin zwei Reihen weiter. Abgesenkt. Nein, ich bin zwei Reihen weitergerutscht. Macht jetzt sogar meine komplette Statistik kaputt. Aber wenn wir jetzt einstranden, dürfen wir fast einen Misthaufen kaufen, weil verschenken wir da etwas. Die Kodierung ist auf jeden Fall schon überlastet. Ja, mal schauen. Musst du dann kaufen? Der kostet eh grad 22.000. Ja, dann kaufen. Neben dem Stuhl ist eh noch so viel Platz. Oder 25.000 kostet, ja. Ich fahr einen Haufen Stroh, ey. Brauchen wir fürs Mischen auch noch einen, gell? Sag zu mir. Fürs Mischen brauchen wir dann später auch noch einen. Oder ein Stroh? Ja, kriegen wir beim Hafer auch einen raus? Nein, leider nicht. Nein. Ja, mach Oder? Das. Doch, Hafer kriegt man einen. Freilich, Hafer kriegt man einen, Soja kriegt man einen. Ja. Dann hab ich nichts gesagt. Ja, aber für die totale Mischration brauchst du eh nicht so viel, du brauchst hauptsächlich Silagen. Brauchst du grad ein bissel Stroh und ein bissel Heu. Magst du wegen dem Sound noch mal schauen, bitte? Ja, kann ich mal. Genau, jetzt wo's Lidl vorbei ist. Also vom Spielsound und von unserer Sprachlautstärke passt's. Ja. Und Musik kann ich da jetzt leider nicht sagen. Ja, weil genau das Lidl aufgehört hat. Hörst fast nix, weil das so Ja, das is jetzt widder so e komisch Liedl. Ja, wollt ich grad sagen. Bissel lauter darfst du's machen. Passt. Jo. Kodierung schon widder überlastet. Cool. Beziehungsweise ich mach mei Game Sound noch a Müh leiser, so 5 oder so. So. Ja, passt. Und ich bin wieder zurück. Schneiden wir Bullock. Langweilt di schon das Ansehn? Na. Das is etwas anderes wie Dreschen. Dreschen, ja. Oh, ich hätt gern den New Holland zum Ja, nimm ma, wart. Zum Saan, glaub ich, weil der hat mehr Power. Na, das is wurscht. Der Bullock hat aa 280 PS, den was du hast. Ah. 230? Hat der eh gleich, oder wie? So, jetzt wart einmal. Uff, fahr da net ein. Es laggt grad. 230 PS, oder? Der New Holland hat 281 Standard. Da sin ma schon braucht irgendwas mit. Hat schon wieder gelaggt, Entschuldigung. Also, war gespeichert. Da sin ma schon braucht 165 PS. Ja. Gut, okay, ja. Ja, lass mir den Rainer fertig fahren. Einfach übers Feld bredeln, gell? Ja, hey. Is nix keiner. Merci. Kriegst sogar frisch gewaschene Schei. Das is ein Service. Bin einfach ein geiler Hund. Der war gut. Ah, net helfen. Stopp. Ich kann mich an einen Satz gestern noch erinnern. Du kannst dir den Deutz kaufen, is ja sowieso der Bullock, mit dem was du ab sofort umeinander fährst. Ja, du's da. Wenn ma irgendwann mal wieder Geld haben, kaufen ma wieder einen schönen Johnny. Einen schönen John Deere. Hat der eigentlich überall im Angebot drin? Ja. Weil's keiner haben mag. Die werden dabei wieder verkauft. Die sind so viel drin. Ja, ja. Ja, ja. Das war der hässliche Klaas drin. Den keiner möcht. Den mag ich selber auch nicht. Sollst du arbeiten und nicht snappen. Mal kurz die hässliche Friese aus dem Beutel nehmen müssen. Hombre, muy so, du. Hauptsache heikriegen. Ich seh's. Das hast früher selber gemacht. Oder hab ich auch gemacht. Du hast gemacht. Hey, ein Häcksler angehängt. Zwei Hänger dran. Und dann einfach überall die Straßenränder angemäht, angehäckselt, groß. Dann sämtliche großen Wiesenflächen. Dann das Silage gemacht. Der Batenhorster ist wieder da. Grüß dich, servus, wie geht's? Aber der. Ja, mir geht's auch gut. Läuft alles super. GTA. Ja. GTA spiel ich eigentlich fast gar nimmer, ne? Aber dafür spielen wir andere Sachen. Ja, genauso witzig. Die Landwirtschaft ruft. Die Landwirtschaft ruft, hilft doch nicht. Irgendwann muss man auch mal arbeiten. Das ist doch viel. Was denn? Hübscher Badge, den du da hast. Cevent 24. Aha. Schön. Ich glaub, jetzt Spotify macht mir halt schon wieder narrisch, gell? Weil? Also jetzt fast schon wieder irgendein Liedl drin gewesen, was man überhaupt nicht hört. Zumindest hat's wieder keinen Aus. Standard. eigentlich schon gelogen. Jetzt sehen wir's zumindest ein bissel im Hintergrund, gell? Ja. Geht's dir schon auf die Nerven, die kleine 3 Meter Saumaschine? Ja, mir geht eigentlich die Spurstruktur von dem Feld am Sack. Schön kreuz und quer. Ja. Deswegen haben wir gleich die größere gekauft. Jetzt glaub ich, bin ich aber da fertig. So, grad auf die Map schauen, im Menü, zeigst du, wo du angeseit hast. Da hinten hab ich irgendeinen Fleck vergessen, aber wurscht. Ja, mein Gott, na. Die 100 Liter is auch geschissen. Da ist aber wieder ein gutes Lidl drin. Kenn ich das? Keine Ahnung. Also wie schön das war, wenn wir normale Musik spielen könnten. Ja. Das is nicht so Elektro-Scheiß. Ja, das darf auch so Elektromusik, aber halt einmal, keine, zwischendurch vielleicht mal wieder Rammstein oder so. Aber ein wenig Mischung. Da mal zwischen mal wieder ein wenig Malle-Party machen. Ja. Dann wieder ein wenig so Oldies. Ja. Dann haben wir. Kannst du nicht sogar die Ingame-Musik laufen lassen? Weiß ich gar nicht. Keine Ahnung. Ja, ich mag die Spur haben. Bleibt der Chat permanent eingeblendet? Stimmt. Das ist mir gar nicht aufgefallen, dass der Chat eigentlich. Doch. Ehrlich? Ja. Stimmt, der bleibt die ganze Zeit eingeblendet. Stimmt, der verschwindet. Was ein wenig störend, oder nicht? Ja, ich änder's dann. Ja. Ich mein, ich sei jetzt da fertig, das Feld, dann. Ja, ja, dann kann man ja einstellen, dass, keine Ahnung, nach ein paar Minuten das wieder abhaut. Ja. Ja. Ich glaub, irgendwie nach 12 Nachrichten so rutscht das eh weiter. Dann werden die ersten wieder gelöscht. Ja. Ja, wie gesagt, das ist mir jetzt gar nicht aufgefallen, gell? Ja, ich hab's jetzt gerade im Augenwinkel ein wenig gesehen. Nein, weil ich hab einfach nur in den allgemeinen Chat reingeschaut, nicht das, was am Bildschirm passiert. Ja. Warum ist der GPS-Ding schon wieder schief? Soll ja schief sein? Schau dir das an. Ich fahr über das drüber, wo ich grad eben drüber gefahren bin. Ich seh's nicht. Deshalb hab ich da am Ende. Tatsächlich, du fährst genau in die Zwischenspuren drin, gell? Jetzt fahr ich wieder auf dem anderen Ding. Ah, gute Frage. Aber der Chat, täuscht mich das oder ist der sehr verschwommen? Hier, das ist allgemein alles verrutscht. Schau hier, da stimmt da gar nichts mehr. Siehst du das? Ja, weißt du warum? Weil wir Maschinen tauscht haben. Vor allem auch, weil du jetzt wieder Vieh, sag schon, hast. Viehvorgewende. Die hast du vorher nicht gehabt, oder? Hast du drei gehabt davor? Ich hab zwei gehabt. Oh, nein, du hast drei gehabt, hab ich gesehen. Okay. Vielleicht waren's ja drei. Überredet. Aber jetzt stimmt's wieder, mit drei Vorgewende. Entschuldigung, jetzt stimmt's auch wieder. Man kann es wirklich nicht lesen, sehr verschwommen. Ja, dann hauen wir's einfach weg. Jetzt muss ich mich da wieder anmelden. Du kannst es so in OBS aus, oder nicht? Nein, weil das über das Overlay läuft. Also muss ich es einzeln rausnehmen. Sieh es klar. Ich glaub, jetzt ist es weg, kann das sein? Ja. Na gut, dass die scheiß Anmeldedaten aber gespeichert werden. Aber trotzdem jetzt mal wieder anmelden. Nervig. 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 Und das ist eigentlich für ein Wort? Nervig. Was denn? Hab ich einfach grad einmal so erfunden. Da hat's die scheiß Muckerl. Hol mir schnell Muckerl vorn. Wieder. Muckerl vorn, genau. In einer halben Stunde schreit er wieder: „Ja, mir ist ein Floh in den Computer eingeflogen.“ Lüfter haben wieder wupp gemacht. Spielst du das neue Black Ops, Battlefield 6 oder Battle Royale Modus? Kuckuck. Christi, ist dein Floh aus deinem Lüfter schon verrannt? Alle, das ist mir nämlich letztes Mal nochmal voll gegen den Kopf geflogen. Dann hat's der Fliegenduscher erwischt. Die gleiche Floh. Die gleiche Floh, ja. Weiß nicht, die ist anscheinend nur eingeflogen, hat so ein wenig gemacht und dann ist wieder. Als ob die das überlebt hat, wenn die da in den PC-Lüfter reinfliegt. Keine Ahnung. Sicher, dass das die gleiche war. Kann ja sein, dass es eine andere war. Aber drin liegen tut keine. Draußen dran kleben auch nicht. Ja, die hat so jegliche Atome zerlegt. Ja. Voll Zwoafer, Alter. Voll Zwoafer. Oh, jetzt glaub ich, kommt der Segen gleich. Darfst das wieder einschalten, da. Darf man wieder umschalten auf vulgäre Sprache. Na, wie war das? Obszöse und vulgäre Sprachgebrauch muss ich wieder aktivieren. Ich glaub, ich aktiviere einfach alle Themen, wenn der Segel dann kommt. Ja, grüß dich. Grüß dich. Was? Das ist eine Segel. Wir haben übrigens live gerade, dass du's weißt. Hä? Wir haben übrigens live gerade, dass du's weißt. Ja, was? Ja, ja, mir doch wurscht. Weil wir gesagt haben, wenn du kommst, werden wir wieder einschalten, dass wieder obszöse und vulgäre Sprache verwendet wird im Stream. Du Homo, du. Gut, dass noch nicht aktiviert. Hab nicht ich gesagt. Ja, gut, dass noch nicht aktiviert ist, gell. Mit was kriegst du den Strike? Segel, ich weiß, wo dein Haus wohnt. Ihr Bitches. Alter, ich aktivier's einfach. Inhaltskennzeichnung. Dann hast du gewiss keine Probleme. Erhebliche obszöne und vulgäre Sprachgebrauch. Zack, aktiviert. Deaktivieren. Jo, du Wichser. Du Hure! Hallo. Das bleibt ja für immer im Internet, gell? Das weißt du schon. Ja, daraus machen wir dann einfach Clips und die laden wir auf Instagram und auf YouTube auf. Wie der Segel gewisse Sachen sagt. Oh ja. Und dann verlinkt man den Segel drunter, was ich eigentlich für einen Assi-Sprachgebrauch hab. Gibt da gleich einen Assi-Sprachgebrauch, oder? Iss erst einmal auf. Was gibt's denn überhaupt? Makrofatze. Ey, ja, du musst ASMR noch reinschreiben in den Titel vom Stream. Genau, ASMR. Alter. Ja. Komplett übersteuert. Kann man noch Text hinzufügen? ASMR bei Segel. Ja, genau. Hatz ist peinlich. Du bist auch peinlich. Schau dir mal an. Willst du gleich hinterher fahren? Das ist nicht sicher. Ich weiß, wo dein Bett wohnt. Weißt, wo dein Bett schloft? Und nicht grad wohnt. Weil wohnen kann man überall. Zack! Besiege einen feindlichen Tank aus über 100 Metern. Ui. Bin ich krass. Ist das eh ein krasser Vogel? Ich bin so krass, ich bin so geil, ich kann sogar in meiner eigenen Badwann wichsen. Ja. Alles klar. Und kein eigenes Badwasser saufen. Heut haben wir aber wieder nett zueinander. Oh ja. Olli, kann man überhaupt so hoch einstellen, dass man seine Worte benutzen darf? Ja, aber ich stell noch ein, drastische Gewaltdarstellung und sexuelle Themen. Ja. Ich glaub, das aktiviere ich auch noch. Alles aktivieren, was geht. Das ist ja auch kein Problem. Bums gehört überall auf der Welt. Sollten sie gern hören. Bis das eh noch fertiger. Ich bin fertig, aber kein Vogel. Sag's dem Kilian, der soll wieder reingehen. Dass der Schmerz noch blöder wird. Den versteht auch keiner. Doch, mir. Jo, mir. Wie viel schauen denn grad zu? Sechs. Sechs. Tipptopp. Die vergraulen jetzt. Vergraulen. Gut, dass du dir Ziele setzt, Segel. Ja. Lieber Ziele wie. Ach, egal. Ah, sag's lieber nicht, das kann nix Gescheites sein. Jetzt sind wir gleich fertig mit dem Sand. Ja. Wenn wir gleich noch zwei Viertel sind. Ich bumste, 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 bumste rund um die Uhr. Rund um die Uhr, rund um die Uhr. Ist Bist du besoffen oder was is denn mit dir heut? Nein, eigentlich net. Möcht grad, dass er gespielt wird. Oida. Nein. Ja, gut, Gaudi. Sagst du? Twitch kann das ganz anders empfinden. Ja, das kann Twitch. Nein, so jetzt lieber auch net. Alter, ich hab net so viel Blödsinn im Kopf. Das gibt's net. Oder hast du jeden Tag im Kopf en Blödsinn? Der Kopf besteht aus Blödsinn. Bist du jetzt die ganze Zeit, bist du jetzt eigentlich grad von der Arbeit gekommen oder hast du jetzt die ganze Zeit da? Nein, wir haben fürs Wolfersschloss geherrichtet. Alter. Wolfersschloss hergerichtet? Aber eng da, oder wie? Teppiche ausgelegt, lauter so Klomperl. Oh. Also voll angerichtet. Matratzen wieder hergerichtet. Jetzt wieder gegen die Türen rennen. Oder gegen die Wänden. So wie jetzt ja beim Geist drin, oder? Weiß nicht, was passiert da drin? Wo ist der Geist? Wart. Das Wirtshaus. Ja, das ist das erste, wo wir reingehen. Ja, dass das so ist, oder nicht? Gegenüber vom Edeka, wie heißt denn das? Kreuzer. Ah, vom Kreuzer, ja. Da ist aber nichts drin. Ja, ja. Gegenüber vom Edeka. Entweder Shop oder Geist. Gegenüber vom Shop. Ja, dann der Geist. Der Geist, ja. Also wenn da tonnenweise Teppich und Pappardeckel in den ganzen Wänden zupickt. Ja. Boah, leck mich doch. Jetzt kann ich wieder. Dass keiner mit der Gruppe dagegen rennen kann, oder wie? Ja. Und dann ist die erste Gruppe drin, dann also ist schon alles runtergerissen. Also beim Shop drin jetzt so, leck mich am Arsch. Die hätt ich fast en Samenerguss gekriegt. Ich glaub, wir werden das so vom Discord werfen. Da waren Tschechen da. Gut, geil. Spaß, Spaß einfach. Tschechen war da. Oh, brutal. Ja. Also, waren das die 50-jährigen Weiber? Nein, nein. Die waren 20, Mann, 22. Das ist halt fast ein wenig Fremdscham pur. Ja, aber irgendwie nur für die, gell? Aber irgendwie nur für den Gruber, gell? Ja. Ja. Ja, so bin ich auf der Fuck, gell? Apropos, lang bin ich nicht da. Nightlight. Heute ist wieder Nightlight, gell? Oh, dass du nicht gehst, Gruber? Nein, freut mich nicht. Mauschen. Lauter Mauschen. Siehst du, ich hab schon so oft nein gesagt, dass ich mittlerweile nicht mehr gefragt werde. Nein. Ich werd auch nicht mehr gefragt, aber ich hab noch nie etwas anderes gesagt wie nein. Du schreibst aber auch nie ein, muss ich mal so sagen. Kilian, Abend. Abend. Ja. Abend. Hey, du geile Sau. Nur geile Wörter sagen, gell? Wir sind mal live. Musst du auch. Also selbst für Wichsen, Bumsen oder so, darfst du jetzt nicht sagen. Wichsen, Bumsen. Schreibst du lieber auf? Was soll ich mir aufschreiben? dass ich noch aus einem guten Discord-Server rausgeworfen bin. Schon, oder? Ah, Sebastian. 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 Du altes Haus. Alte Buch. Du alte Dirnstan. Immer wieder schön. Einfach schön. Ja, die Leberkassemmel is super. Kreuz, Birnbaum und Bullerstauen. I'm out, das darf man nicht sagen. Hat's di jetzt grad gerissen? Was? Hat jetzt da grad jemand geniest? Kotflügelverbreiterung. Gehuscht hab ich. So, dann sag ich wieder Nieser. Nein, nein, bloß gehuscht. Gehuscht. Alles noch halb so schlimm. Für was braucht man denn ein Trittbrett? Zum Aufsteigen. Einsteigen. Ja, aber nicht in ein Gestell. Sag einmal. Das ist mega dumm. Für was braucht man ein Gestell? Du kannst doch nicht mehr gehen, weil du die ganze Zeit am Fahrzeug bist. Gleich kannst bloß du nicht gehen. Genau. Vielleicht kannst du mit deinem Fahrzeug ein anderes Fahrzeug besteigen. Ja. Besteigen. Olli. Richtig. Besteigen. Was? Was is? Der hat sexuelle Anspielung gemacht. Ja. Sind die noch nicht da? Nein, gar nicht. Möchtest du mir was unterstellen, Segel oder wer? Nein. Was wir heute schon gesagt haben, Segel? Dass wir am Montag, wenn wir anspielen, nehmen wir einen Stream mit. Ja. Machen wir einen Real-Life-Absperrstream. Genau, machen wir einen IRL-Stream. Alter, seid ihr auch nicht ganz bocher. Warum? Weil der Knut fix. Was ist denn da los? Was ist da los? Im ganzen Haus. Ah, endlich. Bahn. Das, da sag ich dazu Bahn. Wir müssen jetzt mal Bubble hier, haben uns jetzt mal Bubble zerstört. Die Bubble des Vieh. Oh mei. Oh mei, was ist denn da los? Schon wieder. Oh mei, oh mei, ist da bei dir. Segel, warum gehst du halt fort? Ich geh fort. Alter, ich geh fort. So. Geht's hin? Aha. Der isst jetzt noch und geht uns ein wenig am Sack und dann geht er fort. Nein, genau. Nein. Da pisst er sich jetzt so einzig einer. Das darf man nicht sagen. Bahn. Man darf Zigeuner in Deutschland nicht mehr sagen. Gut, dass Nee, gar nicht. Gut, dass du. Du hast beides gesagt. Ich hab bloß eins gesagt. Alter. Muss man sagen. Du hast drei gesagt und ich eins, ich hab nur zwei offen. Ich glaub, ich darf jetzt mal starten, aber sonst werd ich noch angerufen von der Polizei. Er kriegt der Olli eine E-Mail. Krieg ich auch. Wegen rassistischen Parolen im Stream. Was ist denn da Rassist, wenn ich grad ein Wort sag, das, ja, nein, ich sag nicht, ja. Los, Segel, los einfach. Es wird halt, es wird nicht besser. Nein, es wird auch nicht besser. Aber die können alle raus. Oh Mann. Ich glaub, ich stream. Ja, nicht alle. Glaab ich, stream jetzt einfach allein. Die, wo arbeiten, die dürfen mer ja lassen, aber die Ey, dann morgen is der Kanal gesperrt, wenn's weitergeht. Oh ja. Kannst du vorn anfangen, Olli? Vielleicht sind dann schon alle raus. Was soll politische Themen auch noch aktivieren? Du Penner, du. Siegel, Siegel war jetzt das. Is mir wurscht. Ja, nee, wenn's euch wurscht oder der Madi wurscht. Hey, e Streichwurscht han ich net da neben mir. Brauchst du net. E Hirnwurscht. Hirnwurscht. E gute, feine, net von der fetten Grub. Oh Mann, oh Mann. Bitte eher interessant, dass da immer noch sechs Leut zuschauen. Ja. Die kannten einfach mal bitte, die kannten mal in den Chat einschreiben, ob das unterhaltsam ist aktuell eigentlich. Oder? Ja. Wann sind Zigeuner auch dabei? Was, Segel, wie stark jetzt? Wahrscheinlich dreimal so wie ich schon. Jetzt is nimmer lustig, Segel. Also bis jetzt bist du noch live. Was is nimmer lustig? Oha. Da kommt e Riesengerät. Riesengerät oder wer? Ja, ebbes wie e Holzfäller hinten, aber grad kleiner. Beschreib mal das Riesengerät. Bleib jetzt schön. Doch, Segel, zack. Keine gute Idee. Sehen wir mal. Na, aber sonst han ich die zwei guten Freunde nimmer. Oh. Haben wir jetzt schon abgestuft worden oder was? Haben wir jetzt nur mehr gute Freunde? Ja, anscheinend. Ja. Jetzt hast du dich grad selber in die Scheiße gesegelt. Das war jetzt ein Eigentor. Ein saftiges. Saftig. Seid froh, dass ihr überhaupt Freund habt, so. Eigentor Nummer 3. 0:2 für Bayern. Ja, der war wohl jetzt nicht schlecht, also der ist mir jetzt gerade mal so eingesprungen. Der war jetzt aber nicht schlecht, ja. Eigenlob stinkt, weißt du das? Deswegen stinkst du so. Der leichte Egoismus. Oh, 3:0 und ein Spaß. Ja, ich bin schon startet. Jetzt hört's mich gar nicht mehr. Jetzt hört's mich grad am So ist das 5 Minuten durch, wenn überhaupt. Stimmt gar nicht. Oh, darf man rülpsen? Scheißeln? Oh. Ups, Alter. Alles erlaubt. Wieder bei voller Lautstärke jetzt, gell? Mann. Mann, ich find das irgendwie lustig. Ich seh's jetzt schon, die Follower-Anzahl, die geht jetzt dann gleich rapide nach unten, Olli. Ja. Das ist so lächerlich. Die Kackmap, Alter. Das ist so furchtbar. Die haben wir's halt auch gekauft. Battlefield. Ja. War eine gute Entscheidung, oder? Ja, ich wollt schon auf die warten, weil du hast letztes Mal gesagt, du hast eh so viel Guthaben auf Steam. Nein, nein, stimmt. Aber Guthaben auf Steam. Ich leider nicht. Ich hab zuerst einmal grundsätzlich gar nichts. Doch, ein Riesenhof. Ich bestätige. Auch nicht. Gar nichts, kein Papp. Mir gehört gar nichts. Sag mal, wo sind denn die ganzen Gegner? Wer hat denn den Stream grad im Hintergrund offen, weil her? Der Segel. Ich hab grad gehört. Sorry. Da hinten kommt einer. Hallo Teammates. Schaut einmal eine Illusion auf. Illusion? Ich mach eine Illusion nicht auf. Illusion? Ja, die haben Illusion aus. Wo haben wir noch Saatgut irgendwo? Händler. Händler. Er spielt CNS oder wer? Ja, ja. Alle. Battlefield hab ich schon probiert wieder zum Streamen, aber es funktioniert nicht. Also Battlefield zum Spielen geht, aber plus ein Stream dann, das schafft der Computer dann nimmer. Grafikkarten schlecht. Das ist schon grob normal, was da los ist. Da wenn alle eine Illusion aufmachen, da ist da schon mal viel los. Alter, ich möcht jetzt da rein. Tu da rein. Den tu da rein. Tu da rein. Ja, da ist eine. Ja. Oh, leck mich am Arsch. Vorne? Eher nicht. Ich glaub, heut geht's noch gut aus. Wann tust denn fort? Heut geht's noch richtig gut aus. Holy shit. Wie viel Snaps hast du schon wieder gekriegt? Boah. Warte mal, ich komm gleich wieder, 5 Minuten. Alter Falter. Siegel, du hast dich nicht gemutet. Warte mal. Und rechts sein. Da zum Furt. Oh, Alter. Ich treff mich mit keinem. Ja, das Segel ist eher so für S. Genau richtig. Alter! Jesus Maria. Guck mal, der hat mir das jetzt schon, der hat jetzt schon bestätigt, was ich gesagt hab, gell? Ja. Tatsächlich ja. Jetzt auch nicht der Wort. Was hat er denn bestätigt? Er hat gesagt, du triffst die mit S. Was für S, Alter? Nicht mit sie oder er, sondern mit S. Eher mit sie. Ein Allround. Aha. Soll ich da mal ein Allround-Porno zeigen? Oder was? Irgendwer will keine Bilder von dir sehen, okay? Nein, dann brauch ich noch eine Lupen. Was müssen die eigentlich für Zeug anbauen? Ja, genau, spielen wir mal der Terratec weiter. Is einmal ein wenig, bin ein wenig stark. Sonst was? Sonst was? Kurz gesagt, das ist einfach die Schnauze halten. Sonst was? Was sonst was? Ja, was passiert dann, wenn ich's nicht tue? Wenn ich. Alter. Mute dich halt wenigstens. Ja. Oder reiß dich einfach zusammen. Wir wollen die zusammenreißen. Genau. Ja gut, ich reiß mich zusammen. Ich glaub, ich kann nicht einmal das VOD heut aufladen. Also den Stream, den können wir halt wirklich nicht aufladen. Ich denk, kein Problem nicht. Wir sind zum Teil unzufrieden mit unserer Display. Ja, ich weiß nicht, also ich bin schon immer ein schlechter Freund davon. Ich find a gut, dass uns Segel sein Internet grad abhackt. Oh, jetzt drückt er wieder auf Tränendrüse. Was gibt's heute? Heuer kriegt er, Was ist heute? Heuer kriegt er Mistelzweig. Olli, kriegst doch du das Weihnachtsgeschenk. Oh, das ist aber nett von dir. Achso, ich war eher so, dass ich heuer keinem schenk, weil ich kein Geld hab dafür. Alter. Was das heuer? Was? Ich schenk heuer keinem, weil ich kein Geld hab. Ja. Also ich besinn mich wieder auf die wesentlichen Dinge über Weihnachten, nachdem das Konto gesagt hat, nein. Der Segel steht am 24. auf Nacht wieder der Pfarrer im Wohnzimmer. Und jetzt wird wir so ein Chor mit Lieder vorsingen. Bestimmt. Oh ja. Pimmel Bells, Pimmel Bells. Ich hau heit dei Willi zusammen und. Okay. Das ist der Papa, das ist der Papa. Oh, Scheiße. Mir fallen halt auch nur Scheiße ein, wenn ich mich zusammenreißen muss, gell? Bin eigentlich gar nicht so schlimm. Muss ich dann am Sonntag auch zusammenreißen, oder wie? Ui. Was am Sonntag? Was ist am Sonntag? Beim Wo spielen. Ach so. Das ist Montag, das ist Sonntag. Ah, Montag. Montag. Weiß ich nicht. Also, normal schon. Machen wir wieder Funkerlehrgang. Ja. Weil wir das so gut können. Vor allem du, gell? Ja, sowieso. Also, ich hab den Funkerlehrgang schon durch, ich hab bestanden. Ja. Wie wisst man, dass du bestanden hast, aber kannst du das Funkgerät bedienen? Nein. Aber leider hat er nichts gelernt dabei. Und merkt auch nicht. Was hat er gesagt? Weißt du, wo die Tasten ist, wo ich da hindrücken muss? Ja, ich hab's wirklich nicht mehr gefunden. Die war so versteckt. Die war einfach mal weg. Die Tasten waren aber. Verdammt. Segel, weißt du, was ich jetzt noch mach? Im Dezember. Ein Pimmelführerschein. Nein. Ich mach eine Kreuzfahrt. Oh, Alter. Was? Ja, ich geh wieder raus. Das gibt's ja gar nicht. Da tut der Captain Wolfi schwer in See stechen. Der Captain Wolfi. Captain Wolfi wieder. Geil. Ja, Ups, der Captain Wolfi. Hilfe, Bruder, von der Kameramann. Ich hab heute schon Licht, also ich war heute schon der Lichtmensch. Nicht der Kameramann, sondern der Lichtmensch. Mit der Taschenlampe, was jemand ins Gesicht leischt, oder wie? Nein, mit der Makita-Baustellenlampe. Der Segel, aber ist der. Das ist normal heute oder morgen auf Instagram. Kann sogar jetzt schon auf Instagram sein. Warte mal, ich muss schnell. Willst du quasi sagen, du warst einmal die hellste Leuchte, oder wie? Ja, der hat die hellste Leuchte gehalten. Die hellste Leuchte auf der Baustelle. Jetzt pass auf, Instagram. Wolferer. Ja, ist schon drin. Ja, super. Das ist ja mega dumm. Oh, sieht man die wieder nicht? Kilian, du Widerstand vom Wolferer mal auf Instagram suchen und liken. Widderstorfer Wolfram. Mit IE? Widderstorfer. Mit Doppel-T. Ja. D. Mit W I D D. Widders. Wilhelm. Was? Olli, du musst Musik ein wenig lauter machen. Jetzt musst du das sagen, Sebastian. Ich kenn, also, W I D D E. Hab ich jetzt. W I D D E R. Ja. S D O R F E R. Und dann Wolferer. Da, da hinten, was hast du da? Wolferer. Am 15. Oktober gibt's das erst mal. Da wohnt ein New Holland noch. Wo fährt der New Holland? Ist das im Status dann oder was? Ja. Ach Mann. Musst du folgen, Kilian. Muss ich folgen? Ja, musst du immer helfen. Genau wie beim Oli. Genau. Du musst ja auf Folgen drücken und Glocke aktivieren, darf man sagen, oder? Genau. Oh Mann. Warum sollte man eigentlich Gleckerl aktivieren, wenn man eh schon daheim hat? Was kann ich daheim? Jo. Ein 60er Glocken mit dreier Blech. Dann zwar ist die andere Glocken gemeint, aber. Ja, das hab ich mir schon gedacht, weil du pervers bist. Sagt der, der die ganze Zeit labert, gell? Ja, genau. Ja, gerade Konter braucht. Ja. Das ist nicht gerade, weil ich der Schuldige bin. Ich muss kurz ein wenig abstellen, weil jetzt wollen sie Roli eingehen. Auf was? Roli eingehen. Was wird rot? Meistens tau ich nur einmal im Monat. Oh Mann. Alter, Alter. Ja. Da nur Scheiße, ey. Geh, komm, schalt aus und geh fort. Hauptsache, wir haben uns. Ich muss mir jetzt nicht schicken dann. Ah, gescheiter ist. Hauptsache, ich kann in Ruhe sein. Ah, okay, aber das Gute ist, es interessiert keinen von den sechs Leuten anscheinend. Also, es hat bestimmt schon einer was im Chat eingeschrieben. Die schauen sich den nicht an, die haben einfach gerade auf geöffnet gedrückt und dann zapp, zapp. Ja. Sebastian, jetzt mach nicht die ganze Hoffnung kaputt, okay? Du bist voll der Stimmungskiller. Also, wie oft habt ihr jetzt mit mir gelacht? Aus Freundlichkeit haben wir mitgelacht. Ja, also, ja, das. So eine schlechte Stimmung mag ich eigentlich gar nicht. Aus Freundlichkeit hab ich mitgelacht. Gottes Willen. Ich puder deine Alte. Ja, ich seh grüne Kristalle, ja. Her damit. Siegel, wann haben wir mal heute einen Kirschkorb vorbeigebracht, richtig bärig. Ein Kirschkorb? Kuchen. Ach so, Kuchen. Meine Schwester hat gestern ein Sieben-Gänge-Menü gemacht, das war brutal. Du hast ja was gemacht haben. Das ist schon wieder total umgekehrt. Alter, das war brutal. Drei Hauptgänge, zwei Vorspeisen. Aber kleine Portionen, oder? Und zwei, ja, ja. Aber das hat wirklich, also das war wirklich. Zur Zeit so ein Ranzen. Hab abgenommen, aber okay. Ich hab gar keinen Ranzen, ich bin ein richtiger Lauch. Ein richtiger Fettsack. Deswegen müssen wir jetzt mal ins Gym gehen, dass ich vielleicht einmal das Essen sauber hab. Das hilft schon immer. Ui, gleich drei Packe hab ich gekriegt. Wow, sagt der Pfeiler ist er dran. Wir liegen so hart zurück. Muss Raffineriebau. Mein Team ist schon wieder so scheiße. Dann bauen wir halt eine Raffinerie. Das stimmt. Hab ich da die erste Runde gespielt. War eigentlich immer in die Top 5 drin. Die anderen, das ist einfach wirklich, da fragt man sich, wie kann man denn wirklich so kacke sein? Heute trinke ich mit dir. Also oft denke ich mir schon, ob das einer ernst ist oder ob das Joke ist, aber. Ja, Joker. Ein Hopper. Joker, Joker. Da oben hocken se im Fensterladen. Grüne Fensterladen in dem Haus. Hab ich genau gesehen. Fensterladen. Oh, Kill gemacht mit der Granate. So ein Offroad. Was für Ding? Offroad. Was hast du für ein Slang jetzt? Slang, das ist der Stadtrat-Slang. So ein Offroad. Den kannst du gewinnen, Mann, ey. Ah, nein. Mann, ey, halt wieder sauber die Mölle durchbrennen, Alter. Ja. Die Mölle brennt aber halt wieder saftig. Fünfer-Kill-Serie. Ah, scheiße. 12:7. Nicht so gut stehen. Na, Olli sagt nicht einmal mehr etwas dazu. Na. Nicht ärgern, nur wundern, oder? Ja. Ich sah doch schön gemütlich mein Feldl. Und han da eine schöne Zeit. Weil ich so ein Opfer bin. So dämliche Teammates. Tut mir gleich selber schon fast leid. Bier trinke ich mit dir. Vor allem mit dir. 15 Kassen Bier. Langt eigentlich meistens. Ich brauch meistens nicht mehr ganz. Aha, ich hab meine Shotgun dabei. Aha. Mit welcher Überzeugung? Hier, Mutti, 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 hier, Mutti, Mutti, Mutti. Für Mutti. Ich hab ein Problem. Das ist ja nicht so, wie das. Da ist Mutti, Mutti. Hier, Mutti, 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 hier, Mutti, Mutti. Oh, nee. Jetzt ist aber, es ist gleich gut. Ah, jetzt wird's wirklich ein Thema geworden mittlerweile. Da hab ich einen gesehen. Aber nicht einmal gesehen hab ich. Nicht schon gemacht. Hier, Mutzi, Mutzi, Mutzi. Scheiß die Wand an, Alter. Ja, lieber nicht. Kannst bei dir daheim da. Hab ich. Bei dir daheim tust, ja, das ist nicht unsere Sache. Jetzt bist du ja. Olli, du hast Probleme. Wer hat Probleme? Du. Ich? Mit uns. Ja. Ja. Mag der uns nicht? Nein, der hat mich noch nie weg. Das Video, das Video wurde das so entmonetarisiert, dass das grad Wahnsinn ist. Er kann ja nicht einmal auf YouTube aufladen. Wir müssen alles blurren die ganze Zeit. Alles piepsen. Ich kann nicht einmal Highlights ausschneiden. Warum nicht? Weißt du etwa so, dass es kein Highlight gibt, oder wie? Ja, kann's einfach nicht. Olli, die erste Stunde, da kann man schon Highlights rausbringen, oder? Ja, die erste Stunde, wo sie noch nicht da waren, kann man noch verarbeiten. Ja, genau. Ich hab grad 16:9 gespielt und wir haben trotzdem verloren. Ja, Bester aus dem Team. Das ist belastend. 15 Kassen. XP-Boost, wieso gibt's denn da so viel XP-Boost? Trinke ich. Das kommt auf den, ja, das kommt auf den Modus an, drauf an, welchen du spielst. Was, wild? Jetzt wisst ihr gar net, was Hoid is. Auf jeden Fall net. Ein richtig wilder Hund is er. Das war jetzt eine Beleidigung. Doch, gern geschehen. Problem damit. Immer wieder gerne. Wenn ich scheiße, wäre. Also mit der 3 Meter sin mer schon vorn nimmer, oder? Ja. Warum geht da eigentlich nix mehr weiter? Oh. Jetzt hab ich Scheiße gebaut. Denk ich mir. Was ich Aber für die nächste müssen wir noch ein bissel sparen. Wenn wir einen Kredit aufnehmen, die kostet jetzt fast dann 120.000, die nächste, wo ich kaufen darf. Egal, Hauptsach mehr wie 3 Meter. Also, das zweite Feldl is noch net einmal die Hälfte. Und dann is noch mehr Feldl da zum Ich wollt sagen, du hast noch eins. Mo jetzt bis um 11 werd ich nix anderes machen wie saan. Wir haben net einmal mehr Geld. Glaub, ich bin jetzt grad am Überlegen, ob man net eine miet dabei. Noch mal eine. Dass ich da helfen kann. Nein, wovon kaufen wir die jetzt einfach und mieten wir eine größere? Kostet 90.000. Und die kannst du auch net ziehen, weil wir Bullock upgraden müssen. Der braucht 300 PS. Du kannst den Bullock auch noch mieten, dann brauchst du gar nix mehr kaufen. Wenn du einmal das Mieten anfängst. Mietest du deine Fahrzeuge MLS so weit, oder? Ja, ich hab grundsätzlich MLS noch gar nix, ja. Wo immer tauschen, hab ich immer einfach. Der Cashflow und so, weißt. Cashflow. Ja. Ja, Männers. Segeln. Ja, jetzt hopp. Muss duschen. Endlich. Schön war's mit dir. Also, pfiat eich gut. Pfiat eich, Stream. Schön war's, Segel. Ah, wart, du sogar. Servus, Chat. Aber Chat gibt's immer kein Einschalten. Egal. Also, ciao, ciao. Servus. Das is geil, gell? Kacke, da is er mit Revolver auch noch gewesen. Ah. Das war gut gewesen schon wieder. So, jetzt kommt wieder ein wenig Ruhe in den Stream rein. Ja. Wo fährt der jetzt hin? Das hab ich nicht ganz kapiert. Das Nightlight. Der Disco bei uns. Das Nightlight? Ja. Das nennt sich auch Bordello. So wie er es davor beschrieben hat mit den Snaps, die er gekriegt hat, ja. Das ist ein Bordell. Jetzt überlegt er aber nicht einmal, ob er fährt zu uns. Ja, wie lang braucht man da? 2 Stunden nicht ganz, oder? Ja. Für uns fast normal eine halbe Stunde hin, oder? Keine Ahnung. Ist das eher Richtung mir oder wie? Oder ist das noch weiter weg von mir? Wenn in Zell ist, das kann ich dir sagen, aber das wirst du auch nicht kennen. Das stimmt allerdings. Was war denn das nächste, was kennen jetzt? Siegels Ortschaft. Rinchnach, genau, Rinchnach. Grafenau? Kennst du Grafenau? Umgekehrt, aber das kenn ich. Das ist Richtung Freyung und Passau da hinten oben. Am Wasser da? Also zwischen uns und Passau unten ist das. Passau. Bier, aber das hab ich genau gesehen. Oli, möchtest tauschen, sind wir schon. Ja, können wir uns eine größere mieten oder nicht? Können wir alles. Boah, das ist fast auf die Fresse, gell? Der zeugt jetzt der New Holland danach. Den musst du upgraden. Ja, die nicht. Die braucht nämlich 300 PS, die sind wir schon. Was kost's upgraden? 16.000 noch eine. Die größte Motorisierung. Soll jetzt einfach durchs Gebüsch durch. Na, da mer net. Weißt was? Du verkaufst jetzt deine und dann miete uns die mit 4,6 Meter, hast 1,6 Meter mehr. Ja, das klang doch. Oder was? Noch net verkaufen. Nein, ich verkauf net. Füll du noch mehr auf, wie voll die andere Sämaschine, und säen mer schnell miteinander. Frage, Frage. Wie ist das mit 4,6 Meter mit Fahrgassen aufgehen? Wir haben keine Fahrgassen. Also in echt bei 4,6 Meter das ungünstigste Maß, was ich mir jemals vorstellen kann. Weil? Weil wenn er passt 0,5, aber mit 0,6 kommst du gar nix mit der Sämaschine, da geht gar nix auf. Da kannst du machen, was du willst, aber Fahrgassen. Da spricht der Profi, da hab ich keine Ahnung. Kannst mir jetzt alles verzählen und ich tat's dir glauben. Ja, ich verzähl dir auch net alles, ich verzähl dir, wie's is. Ja. Ich hätt dann Anfolger, wenn ich mit 4,6 Meter sein muss. Also der hat mit Absicht, dass ich auf 3 Meter zumachen is. Das gleich angeschmiert, dass kein Saat nicht rausfällt, jetzt hätt ich's fast nicht rausgebracht. Da gibt's Schieber um. Ach, wo ich noch schon Abstecker oder was. Kostet beim Zwerg grad zum Zumachen. Okay. Richtig krass. Wieder etwas Neues gelernt. Schon, oder? Bildungsreise. Du bist der pure Wahnsinn. Jetzt, wo wir den Segel weggebracht haben, jetzt haben wir noch ein wenig Bildung. Nach dem ganzen vulgären Zeug jetzt. Schon, oder? Was für Map spielst du überhaupt? Die neue. Was ist denn? Ach so, das DLC habt ihr ja gemacht, oder? Ja. Islands, oder wie das heißt, oder? Ja, das ist ja Englisch. Islands Fishing, ja. Englische. Das Nervige ist, da ist eigentlich Linksverkehr. Das kannst du mich am Arsch lecken. Hat sich der Gruber auch gedacht. Ja, genau, Verkehr aus und jetzt rechte Seite fahren. Oh, ganz ungünstig. Wieso hat mein Visier gleich Thermal? Oh, Thermal. Magst du wegen am Sound noch mal schauen? Ja. Ich glaub, dass das so alles passt. Also ich hör den Bullock-Sound. Musik passt auch dazu. Passt. Sag du mir etwas? Ja, dann passt's ja, wenn das so ist. Ja. Ich hab mich vom Sound das so ein wenig davor abgestellt, weil ich zwischendrin in den roten Bereich gegangen bin. Ja. Du hättest eigentlich den Segel auf Discord grad so weit runterstellen müssen, dass man ihn nicht hört. Du hättest ihn einfach servertechnisch muten können. Ja. Und jetzt sitzt er im Stream und hört alles. Mir auch wurscht, soll er's hören. Sack. Sack. Seid zu gemein schon wieder. Weißt du, da verhaust Einnahmen, weil die ganze Zeit so ein Scheiß gelabert wird. Kommt da wirklich was dabei raus, oder wie? Bei gewissen Aufrufen denk ich mal schon. Oder nicht? Also ich kann ja nachschauen, wo's quasi wer zuschaut. Oder? Was? Aktuelle alle Zuschauer, ich glaub, der Segel ist dabei. Fünf, ja, Segel. Ja. Der von vorher, der wo in den Chat geschrieben hat, ist noch dabei. Ja. Du und ich halt. Ja, bei uns do is ja klar, dass mer dabei han, weil. Wie hat der mich jetzt erwischt? Du bist Streamer und ich bin Moderator. Ich kannt eigentlich mol uff mei allgemeine Liste schauen, wer eigentlich alles Mod is. Das kann ich ja gar net sagen. Also, mir haben nur zwei, das bei dir. Nein, Mods. Da oben noch einer. Net Mods, VIPs, wer mir eigentlich alles VIP gegeben hat. Was hast du da für Vorteile? Ja, du wirst, wenn du jetzt zum Beispiel den Chat einstellst auf Slow Motion, und dann kannst du ja nur noch alle Minuten oder alle 30 Sekunden eine Nachricht schreiben. Ja. Für einen VIP zum Beispiel ist es egal. Der kann immer schreiben. Okay. Oder auch andere Sachen quasi. Quasi alles, was du quasi ein wenig verbietest, ist für einen VIP wieder scheißegal. Okay. Also alle Regeln, die du quasi ein wenig einstellst. Ja. Ja. Das ist wieder mies umkämpft schon wieder. Team, Team, Team. Aber muss ich sagen, bei Battlefield, gell, da find ich das Waffenhandling richtig geil. Das stimmt, ja. Das ist auch gut gebalanced. Ja. Also die Waffen sind auch, da gibt's ein paar Sachen, aber ich würd nicht sagen, dass das so die OP-Sachen gibt, da musst du halt schauen, mit was du klarkommst. Das find ich halt cool. Hast du Delta Force gespielt? Nein. Das hab ich nicht mehr gehört. Also, das war kostenlos, oder? Ja. Das war auch so ein Battlefield-ähnliches. Battlefield, ja, kostenlos. Okay. Ja, nicht Battlefield eigentlich, sondern es ist quasi das Kind aus COD und Battlefield. Ja. Ja. Okay, genau, also eigentlich schlecht, ja. Es ist auch nicht schlecht, aber ich muss sagen, irgendwie das Waffenhandling, das ist komisch, weil die Waffen so umeinander zieht manchmal. Die ganzen Waffen und alles schön, ganz wunderschön wie in Battlefield quasi. Und dann haben die ganzen Operator haben noch ein paar Fähigkeiten, wie halt in COD. Okay. Das ist jetzt eigentlich schon Aber nicht so overpowered, die Filter, ja, sondern ganz normale. Was ich schon sagen muss, was ich find, dass ich spiel halt gern Battlefield, weil Rainbow ist halt oft so zeitintensiv. Da bist du dann aber so am Arsch, wenn du am Anfang nie bist, dann tust du in einer Tour nur, also wenn du sie bist, dann bist du entweder auf 10 Minuten raus oder auf 5 Minuten raus. Ja. Und bei COD geht's halt so schnell, das passt schon. Aber bei Battlefield ist genau die richtige Länge, weil du da halt ein paar Sekunden raus bist, weißt du, ich mein. Und na, ja, stimmt. Call of Duty, du spammst einfach nur die Leertaste, wenn du hie bist, und dann bist du wieder da. Ja, und das dauert trotzdem 40 Minuten, eine Runde. Oder du kannst dich ja wiederbeleben lassen oder alles. Ja. Geht. Weißt du, ich mein, das ist halt schon. Ja, gut. Aber Delta Force zum Beispiel, da haben wir auch mehr Runden gehabt, die ist auch 40, 50 Minuten gegangen. Wenn du halt gute Teammates hast, die wo dich halt dann bei Angriff und Verteidigung immer wiederbeleben, dass du kein Teamleben nicht verschwendest, dann geht halt die Runde ewig, weil du halt einfach kein Teamleben brauchst. Genau. Wenn du dann pro Runde wirklich immer harte Fights hast, dass du die Zonen einnehmen kannst, dann ist sicher, dann dauert es halt auch ewig lang. Ich find's halt cool, weil das von der Zeit her genau die richtige Länge ist, so ein Battlefield. Teammate, du musst regenerieren, dass ich wieder spawnen kann. Hast du jetzt mal den Stream jetzt eigentlich auf voller Lautstärke jetzt angeschaut davor? Also ich hab voll aufdreht und am Mischpult hab ich auf normaler Lautstärke, sag ich jetzt mal. Ja, okay. Ein bissel lauter, wie ich mein eigenes Gespräch hab. Ach so. Also is er allgemein wieder zu leise für Handy-Stream dann. Wart mal, ich mute mich mal schnell und schau mal, was du mir. Ja. Weiß net, also. Weil wenn du den Stream wieder auf dem Handy schaust, dann is er wieder alles allgemein leiser. Das heißt, wenn wir allgemein alles wieder lauter. Also ich muss noch dreimal draufdrücken, dann is volle Lautstärke, also es is wirklich auf 75 Prozent oder so. Am Handy. Musst Tablet-Lautstärke aufdrehen oder das Handy, ja, dass du alles hörst. Ja, dann passt so, ja, oder? Oder net? Ja. Man traut ja das sowieso net am Handy. Eigentlich. Ich mein, dass die Kinder so dumm sind und nur schon rumsprinten, dass man so laufen hört, dass die Lichter ausgingen. Das tät mir grad noch einfallen. Ja. Kampagne hast du net gespielt, oder? Nein. Aber das hab ich dich auch schon gefragt, kann das sein? Ah, so blöd wie die Teams jetzt kommen, kann sein. Ja, das ist einfach wie die Kinder. Das ist ein Wahnsinn, die sprinten da umeinander, du hörst das, du weißt genau, wo sie sind. Bei mir soll es rechts sein, gell? Daher ist wenigstens schon. Jetzt is er fort, der Gruber. Weiß, ich hab mich nochmal entmutet. Ja. Was hast du noch alles gehört von mir? Gar nix. Mein Feedback hast du aber noch gehört zu der Lautstärke vom Stream, oder? Nein. Am Handy. Ich hab gefragt, passt's? Und du hast nix mehr gesagt. Sauber. Scheiße. Ich hab eigentlich gesagt, ich muss auf 75 Prozent aufdrehen. Ja, das hab ich gehört. Ja, das hab ich noch gesagt. Aber du hast auch nicht gesagt, ob's passt. Also von den Sounds her passt's auf jeden Fall. Nur ich darf es ein bissel lauter machen, dann hast du gesagt, grad auf dem Handy schaut sowieso super. Das mit ein bissel lauter, das hab ich nochmal gehört. Okay. Ein wenig laggen tut der Stream. Laggen? Ja. Ja, das ist das mit der Bitrate, weil der instabil ist. Entweder liegt es an unserer Verbindung jetzt, weil immer wieder deine Reifen kurz stehen bleiben. Hast du das auch in deinem Gspiel? Im Gspiel hab ich's auch, ja. Ja, okay, dann hängt's nicht am Stream, sondern. Nicht beruhigend, aber okay. Meistens, wenn ein Reifen stehen bleibt bei mir, dann ist das Getriebe hin. Dann blockiert irgendwas. Aus der Lagerschaden. Lagerschaden? Der Lagerschaden. Drive my Bio. Ja. Wie lächerlich war jetzt das schon wieder. Also, Olli, du weißt, was du tun musst. Ab 1 Stunde bis ungefähr 1 Stunde 45 musst du alles ausschneiden. Dann kannst du raufladen. Genau. Oder dir is wurscht. Ich glaub, bevor ich ihn auflade, wart ich mal, was allgemein Feedback vom Stream is, von Twitch. Brauchen wahrscheinlich eh bis morgen wieder und dann. Stimmt, du kriegst immer Bewertung, gell? Ja, also die Analyse vom Stream krieg ich. Und wenn du quasi bei der Analyse schon a Strike dabei ist, dann brauch ich das Video nochmal affelonen. Hast du den von gestern eigentlich aufgeladen, wo das blöde Liedl dabei war? Ja, aber halt die 3, 4, 5 Minuten oder was das sind, wo das Liedl ist, halt dann stumm geschaltet komplett. Da hörst, ja, da hörst halt dann auch uns nicht schmatzen oder so. Mein Gott, das ist okay für 3, 4 Minuten, wo dann das eine Liedl drin ist. Eben, da wollte ich jetzt auch grad sagen. Ja, ich hoffe halt, dass das heut nicht wieder so ist, dass wieder irgendein Liedl dabei ist. Was, ja. Also, solange es jetzt in der einer Stunde da war, ist ja letztendlich wurscht. Ja. Du kannst nicht viel verpassen. Oh. Wenn wir da jetzt gern. Bin ich schon Neunter, plus 64. Die läuft echt gut. Aber theoretisch müssen wir dann, glaub ich, nur noch einmal streamen, oder? Dass du die ersten Statistiken wieder erreichst. Das ziehen wir jetzt einfach den Monat mal ein wenig durch. Mal schauen, wie's mit der Schule läuft. Kann's auch quasi noch 2 Wochen mal wieder nicht streamen. Kann man da dann auch mal alle 2 Tage machen? Ja, langweilig, ja. Kannst du damit deinen Streamplan ausfüllen? Ja. Ja, wie gesagt, das hängt jetzt, keine Ahnung. Ja, das hängt mit der Technikerschule zusammen. Mal schauen. Ja. Du schaust einfach mal, ja, was die besseren Tage haben und dann kannst du sagen, keine Ahnung, alle 2 Tage mal 2 Stunden auf die Nacht. Sagt man irgendein Spiel. Ja. Ja, wir können ja auch durchwechseln mit den Spielen. Können wir ja alles spielen. Eben. Schauen wir dann spontan, auf was das uns halt freut, oder? Ja. 9000 Punkte schon. Wenn da jetzt Taktikspiel gibt, dann geht's richtig auf. Weil ich fast ein Weitersprung ist, wirklich halt Taktikspiel ist. Alter. Hör mir auf. 13. Jetzt 6. Ich hab gar nicht mehr das Body. Ich bin halt irgendwie voll auf Sonntag, gell? Ich weiß aber nicht warum, jetzt war kein Feiertag, nichts drin gewesen in der Woche. Nein, ich weiß auch nicht. Ich denk so, Alter, morgen Schule. Bestleistung. Um 26 endlich neue Sniper. Es ist wirklich Double XP, wow. Aber jetzt, wenn ich jetzt zu Ende spiele, das sind schon jetzt ein. Jetzt, wenn ich da umeinander, jetzt hab ich da auch Lust. Was? Mitspielen wird schwierig, oder? Ja, das geht nicht. Aber. Aber wenn wir grad zwei Bullig haben. Da eigentlich auch nicht so viel zum tun, dass. Die Erweiterung gar nicht. Ah, das stimmt auch wieder. Ausgucken. Kein schlechtes Gewissen ist im Umschau. Ah, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Hab ich noch mehr Erdbeer geholt? Erdbeer. sunscht a coole Map? MLS. Was? Was sunscht a coole Map, MLS? Was a coole Map is? Dahoam. Ja. Die heißt Dahoam, is aber eigentlich, also, is a kleiner Bauernhof. Is aber echt geil gemacht. Aber wie gesagt, also die is richtig verschachtelt. Oh, da hab ich noch. Verschachtelt hab ich schon dabei. Das kann ich nicht aufmachen. Ja, das is halt so a wenig. Du hast große Felder und alles. Aber der Hof is halt wie so a kleiner deutscher Hof. Dahoam. Ja. Ja. Also daheim, mein Gott. Daheim, ja. Heißt Daheim. Da is a komische Brück auch noch in dem Bild. Oh, oh, oh. Ja, aber die Brück is net auf deim Hof. Nicht? Nein. Nein, musst net. Außer du möchtest durchs Dorf durch. Ja, kannst du, aber musst net, ja, durchs Dorf Abkürzung fahren, dann kannst du über die Brück fahren. Okay. Ich hab jetzt immer Oberschwaben gespielt oder Pfauenstetten, ne? Pfauenstetten könnt ich vielleicht auch noch mal spielen. Über einen anderen Hof, aber der wär vielleicht. Eigentlich hab ich jetzt überall mal auf der Standardkarte gespielt. Schon, Laufrechner? Ja. Zielonka. Ah, Zielonka, ja. Die dritte, mein ich, is ja das. Ja. Nein, die dritte is ja die japanische, oder? Oder chinesische. Die is aber auch net schlecht. Huta im Pantai is die zweite. Is die zweite. Ja. Die dritte is Zielonka. Da, wo der Hof genau gegenüber vom Shop is. Aber wie gesagt, Yumbai is eigentlich auch net schlecht. Man muss halt mögen. Ja, das stimmt. Ja. Also Reis haben wir tatsächlich wir noch nie gemacht, gell? Ja, ich hab's im Singleplayer schon mal probiert. Is interessant. Ja. Aber selbst auf der Karte musst du das Reisfeld dann einzeln platzieren. Ja. Ja, auf der Karte auch net. Ja. Aber Zielonka hab ich schon gespielt. Das find ich kacke. Zielonka is so ein schon schöne Acker, aber Aber die neue Mod, sag ich schon, die neue DLC-Map jetzt da, die is ja so von der Optik her eigentlich schon ziemlich europäisch oder sehr bei uns herunten eigentlich gehalten. Im Bayernland. Nein, das is, ja, von die Bergerl und so. Ja, na, mit Gefälle und ja, so mein ich jetzt natürlich von die Schildl und von die Straßen her. Nein, nee, von der Feldstruktur her, auch mit den ganzen Bischerl rundum, das is dermaßen England, Alter. Ich mein jetzt von der Umwelt her. So. Aber was sollen denn die Bischerl bringen, dass kein Kühe nicht reinrennt, oder wie? Ja, und eigentlich auch noch in die Dinger eigentlich noch so ein wenig so Schiefernwänd, jetzt Schiefermauer. Oder ja. Stormauern. Ich mein, das ganze Vieh springt ja sowieso drüber. Am Ende des Tages. Ja, was drüber mag, kommt drüber. Ja, das is eigentlich alles nur Optik. Ja. Ich hab's vom Clarkson gesehen, quasi von seiner Farm. Das schaut eigentlich nicht schlecht aus. Also, ich hab ja letztens schon gesagt, dass ich das net geschaut hab. Sin vier Staffeln draußen, Alter. Du merkst so richtig in der ersten Staffel, wie er einfach keinen Plan net hat und von Staffel zu Staffel besser wird, aber trotzdem am Ende noch ein bissel daneben ist. Wie zum Beispiel jetzt innerhalb von vier Staffeln quasi hat er es net geschafft, dass er einen Hänger anhängt, richtig. Oder braucht 100 Jahre dazu. Am Bullock. Am Bullock einen Hänger anhängen. Oder Maschinen. Was ist denn da schwierig dran? Ja, die haben da eine andere Aufnahme wie wir. Die haben da nicht die. So, Bullock-Experte, was haben denn die in den USA drin für Aufhängen? Warum in den USA? In England. In England. In England. Entschuldigung. Die haben das große Loch, sag ich jetzt mal. Das ist halt scheiße. Das ist halt so. Ja. Ich weiß nicht genau. Ganz in England. Ja, die haben da dann noch hinten den Haken quasi, den sie ausfahren können. Wo sie dann auch alles aufnehmen können. Ja. Und mit dem Haken zum Beispiel können wir. Aber der macht's sogar von allein eigentlich. Ja. Da muss das uns herzeigen sogar, da muss man jetzt eigentlich leichter gehabt haben. Aber mit dem Haken zum Beispiel kommen wir gar nicht klar. Nicht. Oder wo er innerhalb von vier Staffeln hat er es nicht gecheckt, wie man den Haken richtig bedient. Legen wir wieder mal. Nicht der fünften Staffel. Ich bin gespannt, ich weiß nicht gar nicht, ob sie nochmal eine fünfte machen, tatsächlich. Jetzt auch, oder wie? Ist doch super gelaufen. Ist ja super gelaufen. Aber ich glaube, eine fünfte können wir machen. Also, sie haben da zeitweise sogar bei der Produktion, wo sie filmen müssen, haben sie auf Instagram und auf Twitter geteilt, haben sie ein paar Tage lang, haben sie sogar mit der Drohne nimmer fliegen dürfen. Auf ihrem Hof. Weil? Weil ja doch der Vizepräsident von der USA, wie heißt denn der? Ach so. Keine Ahnung. Keine Ahnung, wir dürfen keine politischen Themen nicht haben. Ja, nein, ich sag nur Namen. Der ist ja quasi zu Besuch gewesen da bei einer unten in der Gegend. Und durch das, dass der quasi da in der Gegend aktuell irgendwie Urlaub macht, warum auch immer der in der Gegend Urlaub macht, ist quasi der Luftraum gesperrt worden und deshalb haben sie auf der Farm nicht mit der Drohne im Lande fliegen dürfen. Alter, da fährt sogar eine Dampflok umeinander. Der Dampflok. Brichst jetzt voll vom Thema ab. Entschuldigung, das ist ja jetzt gerade so faszinierend vorbeigefahren. Vorbeigetufft. Ja, kannst weiter verzählen, Entschuldigung. Ich bin schon fertig gewesen. Ich war grad fertig, schau. Mein Gott, nein. Oh, Hauptsache wir haben es super. Wenn schon, denn schon. Aber was ist denn jetzt mit dir? Wie langsam bist denn du bitte mit deiner Saumaschine? Sag einmal. Ich? Ja, über das ganze Feld. Wow, du hast pro Spur 1,5 Meter mehr. Also geh mir nicht am Sack. Ich fahr drei rein, dann fährst du zwei. Dann hast du trotzdem noch 20 Zentimeter mehr. Wird schon wieder eine Steilvorlage für den Segel gewesen. Gut, dass er nimmer da ist. Hier ist so ein komischer Standard. Was ist mit dem komischen Standardhof? Da ist wieder so ein komischer Standardhof und der hat schon wieder Vieh, der Standardhof. Oh. Hast du jetzt nicht daheim mit runnergeladen, oder was? Nein, bei Frauenstetten bin ich das erste Mal auf dem Standardhof. Hauptsache ein Butterfly, wegen wie viel Kühe, da steht der Milchtank über der Liegeboxen auf Stallhof. Wo werden die Viecher die bitte schön gemolken? Und das Kalbi schlagt den Gitterrost um und eingestellt ist auch nicht. Kalbi ziehen, ja, Kalbi ziehen. Ah, leck mich doch am Arsch. Das ist ja schon wieder. Hey, da gab's sogar einen zweiten Hof, Olli. Wo denn? Kuhstall und Unterstand. Bei 71 herum. Rechts umme. So, die steht ja genau drauf. Genau in de Mitt von die drei Feidel da, genau. Nee, das is genau, das is genau deins. Und aus dem Feidel machst du Großfeidel. Da machst du hinten noch a Großfeidel draus. Das is genau dei Hof. Alle lachen mi aber aus, weil ich eigentlich nur groß mach. Ja, Schmarrn. Jungfischzucht besuchen. Produktionsstätte kaufen, 95.000. Freilich, da hat ma Mähdrescher auch noch als Standardding. Genau. Wie viel kostet das Ding? Was brauchen die Vieh? 95.000. Ja, was die für Futter brauchen. Na, du musst a Fischfutterproduktion bauen normal. Musst du mir. Oida, is Fischfutter kompliziert? Warum? Wart emal. Überleg. Öl. Mehl, Sojabohnen und Öl. Ja gut, also so Raps- oder Sonnenblumenöl war jetzt net so kompliziert. Ja, du musst erst mal Mehl herstellen. Ist nur die Frage, du musst erst mal Mehl herstellen. Mehl is auch kein Dramatik, Sojabohnen am Feidel und dann brauchst du noch entweder Oliven-, Raps- oder Reisöl oder Sonnenblumenöl. Also Mehl is eigentlich kaa Dramatik, ne? Wo is denn Windmühle? So, Windmühle. Besuchen. Wo haben wir denn? Du gehst jetzt auf Hafer? Oder so, ja. Oh, die is bei 60 gegangen. Schau's. Steht da. Die Mühle is schon gescheit weit weg. Jetzt hast du grad wieder ein Mikrofonhänger drin gehabt. Was bei dir auch drin? Ja, das hast du jetzt schon zwei, drei Mal gehabt. Wer? Du hast einen Mikrofonhänger gehabt. Das ist richtig aufgehört zum Reden. Also. Vielleicht hat er wirklich richtig aufgehört zu reden. Ja, kann auch sein. Aber Vollgas hat er aufgehört zum Reden. Ich schau mir jetzt mal da jetzt. Mal schauen, was da, was so gegen Hölzer rausgekommen sind in der Zeit. Ich find's schad, dass die echte Schmutzfarbe-Mod nimmer, dass den nimmer gibt. Gibt's nimmer. Den haben sie außer da anscheinend. Das war eigentlich schon immer cool, wenn du dann irgendwie über ein Großfeld gefahren bist, wo du gemäht hast, dass dann die Reifen grün geworden haben, oder wenn du geheut hast, dass dann weiß geworden haben. Ja. Bin gleich fertig. Ich hab mich da jetzt ein wenig zurückgelehnt. Lieg mich da jetzt ein wenig im Stuhl drin. Noch ein wenig gähnen. Dann gehört gedüngt. Kann man selber machen. Ich hab eh schon ein Feidel gedüngt. Und ich helf dir jetzt auch dazu mit dem Sahn, also. Ich hab jetzt auch gar keinen, ich hab keinen Bock mehr auf Sahn, ich hab keinen Bock mehr auf am Mähdrescher fahren, Alter. Was denn dann machen? Was einfach nur absolut anstrengend ist. Du, seit 2 Stunden, 2 Stunden 16, seit wir jetzt live haben, Wo i san. Na, stimmt net. Jo. Da haben wir dazwischen abbrochen und erst hast du die Kiste platziert. Ja, das hat e Viertelstund dauert. Dann trotzdem 2 Stunden. Gibt's irgendeine coole, da, Kverneland, 6 Meter Geisling und Saamaschine, der Hitch. So was. Ja. Was möchtest du dann da? Suchst raus, Olli. Ja, nehmen wir jetzt dann die Düngmaschine oder Dünge noch? Ja. Da müssen wir eh spielen. Du gehst ein wenig zu die Schof, beruhig mich ein wenig. Jetzt ein wenig mehr. Mäh. Bäh. Hab ich die scheiß Saamaschine gekauft oder hab ich die grad gemietet? Scheiße, ich hab's grad gemietet. Ja, muss ich leider zurückgeben. Ich hätt mir's jetzt gern gehalten. Obacht! Warum lohnt es sich jetzt nicht? Ich wollt's doch verkaufen, oder? Du waschst das eh noch schnell, bevor es das. Die wird net gewaschen, die wird direkt in den Stall eingestellt. Ah. Wichtig und richtig. Bleib stehen, ich wasch die noch schnell, geh her, komm. Nein. Zack. Viel zu. Nix da wie gewaschen. Du, luck, wird auch net gewaschen, er bleibt dreckig. Das darf jetzt beim Müller nie machen. Bei mir eigentlich auch net. Ja, den scheiß Dampfstrohhalm verkauf ich jetzt dann. Du hast einen Haufen Geld. Silobinkel 59 Prozent, 60 Prozent. Grad 60. Mann. Schau, die Produktion von die Kühe raus aktuell. 0 Liter Milch. Das ist wenig. 500 Liter Gülle, 360 Liter Mist. Jawohl. Wo denn? Musee. Musee. Jetzt hörst du's wieder fast überhaupt net, gell, dei Muse? Nee. Ja, ich glaub, ich steig jetzt dann um von Spotify, weil Spotify einfach nur scheiße ist. Keine Ahnung, geh in YouTube Music oder so, ich glaub, da ist besser. Das kann schon sein, ja. Hey, Was haben sie denn da gedacht? Da gibt's so ein Schwaderpack-Ladewagen mit so einem Pöttinger Ladewagen. Und da haben sie einfach einen Heuwender hingemacht und der Heuwender schwadert das zusammen. Alter. Vorm Ladewagen? Ja. Wie können sie nur? Das ist ja, also, versteht mich nicht falsch, aber das ist wirklich kriminal. Das ist ein Verbrechen, wirklich, also allerfeinste. Ist ja fast wie die Ballenpress, wo auch vorne so ein kleiner Schwader dran ist. Das ist doch praktisch. Ja, aber nicht, wenn du den Heuwender hinmachst. Der Heuwender tut's eigentlich bloß verteilen. Das ist wieder ganz schlecht gemacht, die haben sich nicht mehr richtig informiert. Ja, ist ja richtig so, aber. Die haben sich nicht richtig mangelhaft informiert. Das wär schon ein bisschen traurig. Geh, stell halt wenigstens dei Streubreite ein, hallo. Was? Weil du volle Breite gestreut hast, obwohl du nur die Hälfte gebraucht hast. Da fährst du jetzt auch mittig ein. Musst jetzt selber fahren. Der kann sich nach der Linie nicht richten. Das ist genau mittig reinfahren. Also jetzt muss ich wieder kurz, jetzt hab ich zwar kein Spielsound nicht, weil ich so weit rausgezoomt hab. Aber die Musik passt. Ja. Drückst du einmal Steuerung Y. Hallo, hörst du zu? Ja, ich. Da, bin fertig. Du Wichser, du. Nächstes Feld. Darfst jetzt mit so einem Aaflohner fahren. Na, na. Passt schon so. Du hast wieder einen Hänger drin gehabt. Aber Musik ist gut. Wichtigste, Musik ist gut. Haben wir noch Dünger? Ah, und Dünger. Beim Händler, ja. Nein, beim Händler steht keiner. Steht keiner? Nein, da ist ja kein Sack unten gestanden. Du bist nicht einmal runtergefahren, weil du auf der halben Strecke umgedreht hast. Doch, ich bin so vorher schon mal einmal runtergefahren. Das Saatgut, was unten steht, hab ich gekauft. Ja. Kriegst du gar nicht. Einer von mir über. Nein, das hab ich für 4500 gekauft. Rüdisheim. Gehn mer widder ein. Puluxan. Jetzt is es a weng ruhig, wo das Siegel nimmer do is, gell? Ja. Fascht schun a bissel zu. Ja, es passiert überhaupt nix mehr. 28er war aa erntereif. Ja, vergeht net. Alle, a weng Kredit könne mer schun aufnemme. Mir han schun ur Kredit. Das stimmt. Darf mer erscht a weng ebbes eiwirtschaften. Ja, mir müssen uns awwer a anders Hofsilo kaufen. Weil das net funktioniert. Ja, seit wann zwingt ihr denn die Sackel so zusammen? Immer schun. Ehrlich? Ja, immer schun. Weil eigentlich sollst du so net aufladen, weil eigentlich sollst du an a Gabel dranhängen und dann drüber fahren. Dann soll es realistisch wirken, dass so das Sackel aa immer leerer wird und kleiner. Ja, mir is schun klar, wie das Prinzip von so em Sack funktioniert. Ich hab nur net gewusst, dass das sogar in das Gspiel eingeschafft hat. Kann mer nix sagen, ohne dass mer angesoßt. Ja, schau. Den ganzen Tag heut schun widder. Wie dass du das selber kennst. Kostet so a kackkleines Hofsilo. Sauber zu viel wahrscheinlich. Aber mir haben doch eh a Silo. Ja, aber das zählt in unsere Statistik net rein. Warum zählt das in die Statistik net rein? Weil ich in unser, weiß net. Wen interessiert die Statistik? Da kann ich dann schnell drüber schauen, was mir für Lagerbestände haben und was mir aktuell kriegen dafür und wann der beste Preis dafür ist. So mein ich. Vielleicht zählt das vielleicht noch net dazu, weil da noch nix drin is. Hey, mir haben doch 37.000 Liter Weizen und 30.000 Liter Gerste. Ja. Ja, und eigentlich soll's dann in unserem Lagerbestand drin sein. Aber is er net. Mei, na is sowieso. Geh, schalt halt aus, danke. So. tiefenentspannt ich bin, gell? Weil? Schöner Puls von 68, jetzt geht er affi. Bei 82. Ja. Da spulen wir mal weiter, oder? Zum nächsten Tag. Wo? John Deere 7 Erba im Angebot. Ei. Kleiner Bullock, schön. Ey, was für ein schönes Gerät. Ja. Wundergreislich. Einfach wunderschön. Warum produzieren denn die kein Milch net, die Kühe? Weil die noch net alt genug sind. Ich mein, die hat extra die Eltern gehabt. Die müssen noch net die Größeren sein, oder? Die mit 12 oder 18 Monaten was sind. Produzieren die erst ab 9 Monaten, oder? Weiß net. Weißt du das zufällig, Kilian? Auswendig? Ich mag da schon gar nicht mehr zuhören. Oh shit, 16.000 Liter Mist haben wir schon. 1600 Liter. Moin, ja. Und Gülle haben wir schon 2500 Liter. Ja. Warum liegen da zwei Strohballen drin? Weil ich die nochmal rauffahren wollte und zum Eistreuen brauchen wir sowieso wieder. Die sind alles Babys schon, was du da gekauft hast. Wart einmal. Der ist 6 Monate alt, die produziert erst ab 9 Monaten. Ich kann aber nur 18-monatige kaufen dann. So, zweimal da, oder? Kaufen, pflanzen sie sich sowieso fort. Jetzt dürfen sie normal produzieren dann, oder wie? Hans, doch, Hans. Ich sag nur nicht. Jetzt produzieren wir Milch. Ja. 25 Liter. Die haben noch zu jung gewesen dafür. Ist ja wurscht, die werden jetzt dann groß. Ja. Müssen wir jetzt sowieso warten, bis die nächste Wachstumsstufe ist da. Jetzt kann man wieder düngen. Ja. Das Gras kann man jetzt auch schon mähen. Aber ich glaube, jetzt ist noch, wie sagt man dann? Oa Wachstumsstufe mol gang sin, dass ma produktiv, also mehr außerkriegen. Ja, jetzt tun ma erstmal, bis so ein wenig hell is, und dann tun ma nochmal schnell drüber düngen. Ja. Brauchen wir ganz schön viel Stroh, muss ich sagen. Hier auf einen Tag. Ich glaub, der Mittelspielt Euro Truck Simulator. Der Sebastian? Der Miedl. Ja. Ja. Spielt Euro Truck Simulator. Er hat mir grad en Snap geschickt, seh ich grad. Weißt du, an was ich das... Zockt dann der? Hä? Zockt dann der? Ja. Und Hawaii Five-O schaut er schon. Ha, erwischt. Woran erinnert's dich an? Was? Weil du hast grad gesagt, das erinnert mich an. Ja, Habe die Ehre, Braten heißt das, schön, dass du da warst, gell? Hab dich noch lange mal wieder gesehen, gell? Also, oder gehört, besser gesagt. Habe die Ehre. Ja, was war deine Frage? Du hast grad gesagt, in Miedl mit Euro Truck Simulator, hast gesagt, ja. Das erinnert mich an. Also, an unsere Euro Truck Sessions, nein, oder wie? Nein, nicht erinnern quasi, woran ich das gemerkt hab. Also zuerst hab ich nicht gecheckt, was er spielt, weißt schon? Aber dann hab ich quasi das Navi gesehen und dann hab ich schon gewusst, was er spielt. Ja. Du bist Sabocker. Alles klar. Habe die Ehre. Schöner Feierabend euch. Ebenfalls. Gleichfalls, habe die Ehre. Acquiring some land, aren't you, kiddo? Did I tell you that you can use a plow to increase the size of fields? You can even combine them that way. Might want to keep that in mind. Great to see the farm grow. Düngen wir die noch durch? Schalten wir dann für heut aus, oder? Ja. Dann freut's dich noch. Schaut's denn aus? Dei. Was? Ich sag ja, deine Laune zum Zocken. Ja, Laune is gut. Magst jetzt dann nicht schon wieder dreschen? Na. Dreschen tu ich halt bestimmt nimmer. Oder Ballen. Ach, Sojabohnen. Oder irgendwas, ne. Ah, sonst haben wir aber nicht recht viel zum tun. Gruppern, ja, das war noch. Na. Ich les es jetzt dann halt gar. Deswegen frag ich ja, wie schaut deine Laune aus, weil dann düng ich jetzt noch und dann schalten wir aus. Ja. Ja, ich les schalten wir aus, kann ich dann nachher trotzdem noch etwas tun. Ah, ich weiß nicht, ob's mich dann noch. Was möchtest du sonst noch spielen? Battlefield tu ich halt nimmer. Ja, Battlefield kann man schon spielen, aber kann man so wieder nicht streamen. Ja. Bloß halt den Hochdruckreiniger stehen. Meinst du, die seht den nicht, oder was ist denn? Hast du jetzt mal kurz vergessen, dass ich doch auf Twitch zuschau? Nee, weil du schaust jetzt grad nicht hin, weil du konzentriert bist mit dem Dünger. Ah, scheiße gelaufen, ha? Ich geh ja nur grad ein wenig spazieren mit dem. Jetzt lass ihn da noch hinten stehen und dann. Er findet quasi seinen Weg selber wieder runter. Ich glaub, da ist Map-Grenz, kann das sein? Glaub ja. Okay. Nimm ihn wieder mit, komm. Ich hab da nix da. Dann geht's mir halt nur am Sack. Schau hier. Die feiern auch Halloween. Dann haben wir eh Minus, Alter. Was willst du denn kaufen? Ein Honig. Der bringt aber nimmer so viel tatsächlich. Ist ja wurscht, aber hätten wir Platz dafür. Entweder gehen wir auf Solar oder wir bauen mal irgendwo Gewächshäuser hin. Da, hier können wir da schön viel Honig platzieren, also. Zack. Und weit auseinander kannst du es eh wieder nicht platzieren, weil's dann die Plattform nicht erreicht, wo Honig gesammelt wird. Die Plattform kann man ja da herstellen. Und da tatsächlich auf Tomaten, gell? Die dann auf Dauerverkauf rein tun. Und meine Hühner. So, in der letzten Welt hat mir das immer recht gut Geld gebracht. 80.000, schön. Bauen wir wieder einen Hühnerstall. Das ist ja so. Das passt da wunderbar hin. Alter, was hab ich das heut verdient, Alter? Aber mittig auf das hässliche Grasfeld. Ja, guck mal, ey, man kann sich die Map ein wenig anschauen damit. Deine Farbspuren hast du schon, ja? Ja. Ja, der passt da auch her. Ey, fliegen wir da noch mit rüber. Dass die Fahrspuren noch mal siehst, dann kann ich mich nämlich da jetzt gleich ein wenig dran orientieren. Weil ich die Mittellinie sowieso nicht weiß. Kann nicht einmal glätten. Nur fürs Glätten ist Geld da. Aber wo fährst du da noch mit? Bist du gerade eben schon gewesen, oder nicht? Ha? Nicht? Ha? Bin hinten runtergefahren und jetzt fahr ich da wieder rauf. Schweinefuttersilo. Biogastankstelle kannst du mit Handtraktoren auftanken. Island, ja. Island Fishing Expansion. Island Fishing Expansion. San etwa do neie Bulldogs dazukommen, die wo jetzt Kalkstation schon hier. Du musst aber rein, Steph. Gibt ja für Kannst du hinstellen? Ja, es gibt für uns jetzt einen Tank. Cool. Da ist dei Haus. Ja. Dieses Gebäude kannst du als Bausatz kaufen und muss erst aufgebaut werden. Liefere dazu benötigte Materialien zur Baustelle. Also du musst die Dinge erst bauen jetzt? Ja. Alter, ich kann's nimmer einfach so hinstellen. Oh na. Viele Gebäude nimmer, ne? Wo musst du jetzt selber? Das ist halt scheiße. Zumindest mal etwas Neues. Mittleres Bunkersilo 8 Meter. Oh, schau hin, schau hin, sogar mit so abgeflachten Wänden, schau hin. Das ist neu. Ja. Schüttguthalle, die ist dazugekommen. Die Schüttguthalle ist auch dazugekommen. Ist auch dazugekommen. Ja, alles, was jetzt da eher auf unserem Hof steht, ist eh dazugekommen. Genau. Ja, die Silo müssen wir eigentlich irgendwann nochmal voll machen. Das ist brutal, ja. Können wir doch gern Mais häckseln. Bauen wir Mais an. Weil die ganzen Solaranlagen, den ganzen Scheiß. Unter Produktionsgebäude. Ja, da haben sie drin. Fabriken ganz hinten. Ich muss so ein wenig anschauen jetzt, mal langsam. Da ist ein Reisfeld. Zack. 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 Was mit Berechtigungen nochmal? Alter! Du kannst sowieso nicht bauen, weil wir kein Geld nicht haben. Sag das nicht. Fischteich. Offshore-Aquakultur. Ui, das laggt. Ui, das laggt. Das ist riesig. Im Meer. Will ich das da platzieren? Ja. Jungfischzucht. Nimm Güter und verarbeite sie zu verschiedenen Erzeugnissen. Kleiner Teich zum Angeln. Also ja, und die Silageballen, die wo wir jetzt da haben, die 143.000 Liter, sind 51.000 wert. Das ist ungefähr gar nix. Darf ich nicht meine Fisch platzieren? Auch nicht, weil wir kein Geld nicht haben. Holst du erst einmal einen gescheiten Bullock und eine gescheite Sämaschine. Kann man das Feld da schon wegmachen, oder? Was? Kann man das Feld da schon wegmachen, oder nicht? Weil auf das größte Feld, was wir aktuell haben, möchtest du drauf platzieren. Das ist das größte. Ja. Das ist ja das zweitgrößte. Ja, man kann das gleich, oh, ja, gleich größer konfigurieren. geändert? Hier. Jetzt kann ich's aber nimmer. Kann ich's nimmer bewegen. Mir doch auf unser größtes Feldl, gell? Oder is so viel. Es is alles so schief. Kruzifix. Nix Grets gibt da. Also. Ja. Gibt's so Kuhstall noch ein wenig hoch, schön, und da mer's wieder hinkriegen. Oder da darf mer's Haut dran net hin. Da kriegen mer's sicher hin. Und da is auch fast schon auf die 36er Feld. Es hat 5 Hektar. Vor allem brauchst du viel Reis, wieder Fischfutter, brauchst du Mühle, brauchst Öl. Da geht's auch net hin. Ja, ich hätt fertig gedüngt. Ja. Hau raus. Zack, zack. Verbindung zum Server verloren. Was da mal rein? Keine Ahnung. Was denn net? Aber was war denn die? Boah, keine Ahnung. War eigentlich schon so weit, dass ich sag, ich mach aus, bin ich schon 10 Stunden. Oh ja. Seit 10 Stunden haben wir im Discord. Ernsthaft? Nein, net. Ich hab angefangen und ich war, keine Ahnung. 10:15 Uhr. 10 Stunden 15. Was ist denn das? So, ja, gut. Stammtisch. Ich mein, du warst um 10:15 Uhr schon online. Nein, nein. Na dann, schalten wir den Stream aus für heute. Habedere miteinander, gell? Tschüss, tschüss. Habedere.